Jakopatscha arbeitet mit vielen Zoos. Ich bin immer noch der Überzeugung, dass wir Zoos, dass es eine Notwendigkeit ist, dass wir Zoos brauchen. Wir arbeiten auch mit Delfinarien zusammen und ich sage mal gut, wir machen da so eine kleine Trennung. Also ich arbeite gerne mit Institutionen, Zoos und Delfinarien, Aquarien zusammen, die im Grunde die Notwendigkeit erkannt haben, dass Zoos nicht nur dass diese Institutionen nicht nur Tiere zur Schau stellen, sondern dass Forschung ermöglicht wird. Also wir haben einmalige Chancen, wenn wir Tieren Menschen Obhut halten, um Grundlagenforschung zu machen. Wir wissen viel zu wenig, was Tiere sehen oder wie sie ihre Umwelt wahrnehmen. Das fängt bei der Blattschneiderameise an und hört beim Elefanten auf. Wir wissen nicht, in welchen Frequenzen die kommunizieren. Wir wissen nicht, ob sie Farben sehen. Viele dieser Grundlagenforschung kann man nicht direkt unmittelbar in den Artenschutz gleich benutzen. Also wir werden sicherlich mit vielen dieser Ergebnisse nicht gleich Tiere retten können, aber das ist auch nicht Sinn und Zweck der Grundlagenforschung. Sinn und Zweck der Grundlagenforschung ist zu erfahren, wie Tiere ticken, wie sie ihre Umwelt wahrnehmen, wie sie ihre Welt wahrnehmen. Und das ist, ich glaube, sehr, sehr wichtig. Und wenn wir letztendlich auch mal in Zukunft Tiere schützen wollen, wenn wir wissen wollen, welche menschgemachten Veränderungen des Ökosystems, was für Auswirkungen auf die Tiere haben, dann müssen wir wissen, welche Geräusche produziert werden, welche Veränderungen dort stattfinden und wie die von dem Tier wahrgenommen werden. Und um das zu erfahren, müssen wir wissen, bei Tieren braucht man einen Hörtest, wir brauchen einen Sehtest, wir brauchen diese ganzen Informationen, um letztendlich zu wissen, okay, was hat das für Auswirkungen, wenn wir da draußen irgendwie was fabrizieren, irgendwie ein Ökosystem verändern. Wir werden das erst verstehen, was das wirklich für negative Auswirkungen auf die Tiere hat, wenn wir wissen, wie die Welt wahrnehmen. Und dafür bin ich und dafür stehe ich und dafür bin ich auch sehr dankbar, dass viele Zoos das anerkannt haben und dass die wirklich sehr viel machen. Und das ist heutzutage immer noch so. Und dass einige das nicht machen, das verstehe ich nicht. Also das ist eine andere Sache als wir, als Jakopatscha. Wir arbeiten nur, also ich würde mal so sagen, mit den guten Zoos oder mit den guten Aquarien. Und das andere ist einfach, wenn wir Tiere halten, sollten wir den Menschen auch zeigen, denen geht's gut, aber draußen haben wir ein fettes Problem. Artenschutzprobleme, Tiere, die kurz vor der Ausrottung stehen, Populationen, die drastisch abnehmen. Gut, da könnten wir auch was machen, indem wir Know-how liefern, viele Tierarten, was Excitomanagement betrifft. Also viele Tierarten würden wir möglicherweise nur retten können, indem wir sie da aus dem Ursprungsgebiet rausnehmen, einfach unter kontrollierten Bedingungen halten, züchten und dann, wenn das System wieder das erlaubt, dann kann man die Tiere wieder rauslassen. Ne? Dafür sind Zoos da und das Know-how haben wir. Wir wissen, wie man mit kleinen Populationen, mit einer kleinen Anzahl an Individuen, wie man damit umgeht, auf genetischer Ebene und unterschiedlich. Und das andere ist Geld. Also hier, wir haben Besucher. Es kommen 1,1 Millionen Besucher in den Tiergarten Nürnberg. Wir müssen die Menschen sensibilisieren. Artenschutz kostet Geld. Das heißt, wenn du einen Eintritt zahlst, 14 €, dann leg 1 € noch drauf für den Artenschutz. Der ist gut angelegt und dann tust du was Gutes. Und das brauchen wir. Wir brauchen Zoos, aber die das auch offensiv kommunizieren, um letztendlich den Leuten auch zu zeigen, Zoos sind Artenschutzzentren, nicht nur weil sie Know-how liefern, sondern weil sie auch Geld zur Verfügung stellen, um letztendlich Artenschutzprojekte zu ermöglichen. Das ist die Arbeit von Jakopatscha, also unsere Spendengelder, unsere Mitglieder, viele sind Leute, die in den Zoo kommen. Und die sehen das als notwendig, die sehen das als sehr gut und deswegen unterstützen wir uns nicht. Und das ist im Grunde, was wir brauchen. Und Umweltpädagogik, das heißt, wir müssen viele dieser Zoos machen auch Umweltpädagogik, viele der Erkenntnisse oder Daten, die wir da reinbringen, die liefern wir durch die Erkenntnisse, die wir in Südamerika, also wir wissen, welche Tierarten bedroht sind, warum sie bedroht sind und das fließt letztendlich auch in umweltpädagogische Programme. Wenn ich den großen Tümmler in Nürnberg zeige ich den Leuten, denen geht's gut hier, aber draußen
Wir arbeiten im Süden Brasiliens mit einer Population von großen Tümmlern und wir wissen, wie die Situation des großen Tümmlers im Südatlantik aussehen. Da sind zahlreiche Populationen vollkommen verschwunden. In der Provinz Buenos Aires, ich komme ja aus Argentinien und als ich ein kleiner Junge war, da war ich mit meinen Eltern immer im Villa Gesell, haben da wunderschön gebadet und weiß ich was. Und dann mein Vater ist immer mit den Delfinen geschwommen. Heute sehen Sie keinen einzigen großen Tümmler mehr da. Der ist vollkommen verschwunden. Es kommt zu einer Verinselung von diesen ganzen Populationen. Es gibt keinen genetischen Austausch mehr und das heißt, wir können jetzt die Uhr stellen, wann die nächste Population verschwindet. Und das sind die Realität und das ist etwas, was wir kommunizieren müssen. Auch wenn der große Tümmler nicht bedroht ist als Art. Viele Populationen sind sehr stark bedroht und das sind Sachen, die wir machen müssen. Wir, Yakupacha, liefern das Geld, liefern teilweise das Know-how und das Geld wird in den Delfinaren gesammelt, um das zu ermöglichen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann würde ich mich über ein Like sehr freuen. Und wenn ihr noch Fragen habt, schreibt sie einfach in die Kommentare. Und damit ihr kein Video mehr verpasst, abonniert einfach den Kanal.